In den nächsten Minuten schauen wir uns an, für welchen Anlegertyp Anleihen die richtige Wahl sind. Falls du noch nicht weißt, was Anleihen sind im Grunde Kredite, die du einem Unternehmen oder einem Staat gibst. Dafür bekommst du regelmäßige Zinsen und am Ende dein Geld zurück. Sie gelten als deutlich sicherer als Aktien, dafür können Renditen etwas geringer ausfallen. Anleihen sind perfekt für dich, wenn du Planbarkeit und feste Erträge bevorzugst. Im Gegensatz zu Aktien, deren Kurse wild schwanken können und die manchmal jahrelang auf der Stelle treten, weißt du bei Anleihen genau, wann du wie viel Geld bekommst. Bist du auf der Suche nach regelmäßigen Einnahmen, dann könnten Anleihen genau das Richtige sein. Anders als bei Aktien, wo Dividenden schwanken oder ausfallen können, zahlen Anleihen planbare Zinsen oft halbjährlich oder jährlich. Das ist besonders interessant für Menschen, die ein passives Einkommen aufbauen möchten. Du kannst dir quasi deinen eigenen Gehaltscheck konstruieren. Bei Aktien wird zudem die Dividende vom aktuellen Kurs abgeschnitten. Bei Anleihen bleibt dein Kapital auf dem Konto erhalten. Vielleicht bist du aber auch jemand, der bereits in Aktien investiert hat und jetzt sein Portfolio breiter aufstellen möchte. Das nennt man Diversifikation. Wenn die Aktienmärkte schwächeln, entwickeln sich Anleihen oft stabiler oder sogar gegenläufig. Du nutzt Anleihen also als Puffer, als Stabilisator in deinem Portfolio. Die klassische 60-zu-40-Regel, also 60% Aktien und 40% Anleihen, ist nicht umsonst so beliebt. Jetzt aber auch die Kehrseite. Anleihen sind wahrscheinlich nicht ideal für dich, wenn du jung bist, einen langen Anlagehorizont hast und hohe Renditen anstrebst. Wer 30 Jahre bis zur Rente hat, kann Kursschwankungen locker aussitzen und sollte eher auf wachstumsorientierte Anlagen wie ETFs setzen. Auch wenn die Inflation stärker wird, können klassische Anleihen problematisch werden. Die festen Zinsen verlieren real an Wert, wenn die Preise steigen. Dann müsstest du aktiv auf neuere Anleihen umsteigen mit höheren Renditen. Am Ende läuft alles auf eine Frage hinaus: Wie viel Risiko verträgst du? Auf einer Skala von 1 bis 10, wo 1 für ich will, 0 Risiko und 10 für ich liebe das Risiko steht, sind Anleihenanleger typischerweise im Bereich 2 bis 5 angesiedelt. Du akzeptierst, dass du nicht die ganz großen Renditensprünge machst im Jahr, aber dafür schläfst du besser. Größere Sprünge könnten mit Aktien, Fonds, Edelmetallen oder Krypto möglich sein. Hier liegt das Risiko eher zwischen 6 und 8. Fassen wir kurz zusammen. Anleihen passen zu dir, wenn dir Sicherheit und Kapitalerhalt wichtiger sind als maximale Rendite, du regelmäßige planbare Einnahmen brauchst, kurz- bis mittelfristige Sparziele hast, dein Portfolio diversifizieren und stabilisieren willst, eine niedrige bis mittlere Risikobereitschaft hast. Anleihen sind wie der solide Mittelfeldspieler im Fußball, vielleicht nicht der glamouröseste Star, aber unverzichtbar für ein ausgewogenes, erfolgreiches Team. Entscheidend ist, dass deine Geldanlage zu deiner Lebenssituation, deinen Zielen und vor allem zu deiner Persönlichkeit passt.